Warte, jetzt. Ich versuch das noch mal zu trinken. Leck mal den Flaschenhals ab. Warte. Genau. Und mach das so ein bisschen am Rand, damit das eine richtig gute originale Wirkung hat. Und richtig schön mit den Lippen dran. Ja, komm jetzt. Trink weiter, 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 trink weiter, trink weiter, trink weiter, trink. Dich mach Mike, dann verschluckt er sich. Mike, hör mal auf. Mike, lass. Mike, das musst du sein lassen. Vorher guck meine Kamera. Nein. Lass es Mike, du tust dem Papa weh. Beiß mal rein. Beiß mal nicht so froh, oder? Ne. Beiß mal rein. Einmal an deine Lippen, bitte. Lass es einmal an deine Lippen kommen. Nein. Doch. Doch, doch. Doch, doch. Hör. Töger. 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 Jetzt trinken wir noch mal alles.